So, wunderschöner Adrian mit Ja. meinen Kleidern. Nee. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder da mit dem Adi. Einen wunderschönen guten Tag. Mein Name ist Adrian Vogt und ich komme von Basel. Das hat niemand interessiert. Wir machen heute ein TikTok-Video. Gefühlt jeder Schweizer YouTuber hat schon mal ein TikTok-Video gemacht und ich noch nicht. Und das ist jetzt meine Premiere, also ich will einen Applaus. Ist TikTok nicht mega cringe? Nein, das ist cool. Aha. Alle, die sagen, TikTok ist cringe und sie haben es, shut the fuck. Also, ich würde nie TikTok machen. Das sage ich dir. Ich würde nie anfangen mit TikTok. Wir machen das jetzt für das Video und dann nicht mehr. Ist gut. Ja. Also, du jetzt mal erklären, was das Video ist. Ja, okay, also. Und zwar, vielleicht kennt man das Video schon, das haben schon mehrere YouTuber gemacht. Wir machen eigentlich ganz einfach TikTok-Memes. Er hat sich drei Ideen überlegt und ich. Und ja, die machen wir jetzt einfach. Wir kommen zu der ersten Idee und die ist von mir. Also, tun wir nachmachen oder tun wir eigene Ideen auch machen? Eigene. Okay. Also, vielleicht die, die TikTok kennen, die kennen vielleicht so ein gewisses Video. Ich kann es euch mal zeigen. Ja, es geht auf jeden Fall darum, dass man halt das Gesicht nicht sieht und dann sagen sie, ja, alle Schweizer Mädchen sind hässlich, so ein bisschen das Klischee, und dann drehen sie sich um und sie sind wunderschön. Und ja, ich habe mir das auch überlegt, wir können das ja machen mit Schweizer YouTuber Das habe sind ich mir hässlich. auch überlegt. Oder Schweizer TikTok. Wir müssen fast schreiben, Schweizer TikToker sind hässlich. Stimmt, Schweizer TikToker. Und dann machen wir so. Machen wir es jetzt so, dass wir schreiben, sie sind hässlich und dann sind wir wirklich mega hässlich. Ja, eben. Weil jeder erwartet dann, jetzt kommt ja jemand Schönes. Aber man muss sagen, es ist mega schwierig, zu mehr hässlich zu machen, weil ich bin so ein extrem schöner ja, Mensch. Stimmt, eben. Oh! Ich würde sagen, let's go! Unser Ziel ist eben eigentlich nicht richtig extra hässlich sein, sondern wir wollen halt wirklich wie Opfers überkommen. Genau. Das heisst, du musst dich gar nicht umziehen? Ja, ich ja. So sieht der Adrian jetzt aus. Wow! Kein Bock mehr auf das Video, ganz ehrlich. Und so sieht Nati aus. Ich sehe gar keinen Unterschied sofort. Akne-Check. No front an alle Leute, die Akne haben. Wir haben jetzt auch das Video gemacht. Das sieht doch so echt aus, die Pickel. Crazy. Gehen wir jetzt die Hausaufgaben machen? Ja, Mann! Also das Video, ohne Scheiß, es tut mir leid, falls das Video irgendwie cringe wird auf eine Art, aber ist ja nicht cringe, TikTok ist ja nicht cringe. Wir kennen uns, wir kennen uns. 3, 2, 1. Das ist schon geil. Okay. Ja. So, fertig mit dem TikTok, kein Bock mehr auf den Scheiß. Es wird jetzt eingeblendet! So, wir kommen zum nächsten TikTok und zwar war das ein Adi seine Idee gewesen. Jetzt tun wir nämlich sliden, also mit dem Cam anstellen. Wir haben da so einen übel nice Boden, wir zeigen es nachher. Und dann wir einfach immer entlang sliden mit irgendwelchen huren random Gegenständen. Ja. Und wir haben Kuschelsocken an. Ich kann ihn endlich überreden, sonst ist er immer so der, der Wollensocken, glaubt mir. Die Leute, die Wollensocken haben, die wissen es, die sliden auf dem Boden wie Nein. nicht anders. Kuschelsocken! Schreibt in die Kommentare Team Kuschelsocken oder Team Wollensocken. Wollensocken, 100%. Aber wir tun eben sliden, wir nehmen dann nur so den Shot, wo man sich vorwärts bewegt und irgendetwas in der Hand hat. Und das sieht dann mega lustig aus. Die sehen's, Leute. Ja, viel Spaß! Das ist unsere Slide-Strecke. Warte, ich mache mal kurz einen Test-Slide. Boah, es funktioniert perfekt! Oh, ist geil, aber. Okay, warte. Ich muss kurz zuklicken. Das ist nice. cool. Das ist cool! Wow, Digga, holy shit. Ja, ich mag einfach fast nicht, weil wir so viel geslidet sind. Ich hoffe, wir haben es gesehen. Wir wissen nicht, ob wir verkackt haben beim Filmen. Vielleicht haben wir verkackt. Logischerweise hat es nicht aufgenommen, die Kamera hat gar nicht gefilmt und wir haben jetzt keine einzige Aufnahme, wenn wir am Sliden sind. Es tut uns leid, aber da ist TikTok. Purple tree, plus I got this running me. Curly yellow dancing on me. Said she smell the green on me. And she straight from California, freaky, yeah, she wanna be. Ah, die können richtig, richtig warm. Ich schwöre. TikTok ist Sport. Wir kommen zum nächsten TikTok und zwar, eben, vielleicht kennt man so ein bisschen TikToks, wenn man so irgendwie Kleider anhebt und dann hat man es an. Also ich kann es so schnell als TikTok zeigen, ein Beispiel. Damn, your girl so fine, but her breath is like, whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to, whoa. I'm iced out, ooh, looking like a star, whoa. Her name is Jenny, ooh, bitch don't have no panties, whoa. Nicht schlecht sieht sie aus. Ich habe aufs Gesicht geschaut. Es geht nämlich genau um das, aber wir machen natürlich nicht einfach normal, weil wir sind YouTuber und wir müssen so Wir sind so Special. Nein, also es geht darum, ich bin vor der Cam und ich tue genau das machen, aber es geht nicht. Ja, es verschwindet einfach. Hinter mir hockt der schöne Adi auf meinem Bett. Ja, und ja, der Witz ist eigentlich, dass man dann am Schluss, dass dann du zu sehen bist, wo halt die Kleider auch hat. Ja, es ist mega schwierig zu erklären, aber ich sehe es dann, let's go! Sonnengänge rauf. In mein Zimmer. Was könnte der gute Adi anlegen? Also schau, wir hätten da einen schönen Body. Das kannst du nicht anlegen, oder? Boah, nee, das ist zu viel. Aber das geht dir niemals. Nie, nie. Wie klein ist das? Das? Das ist herzig. Ja, das könnte ich noch anziehen. Willst du das Röckli oder Ja, das Röckli, das Röckli, das Röckli. Also wir haben das da. Ja, das, nimm das, genau das. Da, Sonnenbrille. Okay. Ja, eine Handtasche noch, genau. Oha. Hey, aber jetzt Real Talk, das Outfit sieht doch nice aus. Man weiß nicht genau. Wir filmen jetzt ein TikTok. Yeah. Und für das haben wir etwa 3.765.573 Jahre gehabt. Und dann hat der Adi meine Kleider angelegt. So, wunderschöner Adrian mit meinen Kleidern. Nee, schau jetzt TikTok an, keinen Bock mehr für den Scheiß an. TikTok, let's go! Damn, your girl so fine, but her breath is like, whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to, whoa. I'm iced out, ooh, looking like a star, whoa. Her name is Jenny, ooh, bitch don't have no panties, whoa. I'm Steph Curry when I hit the... Ich glaube, man sieht es gar nicht auf dem Video, aber wir haben wirklich für jedes Safe eine halbe Stunde. Ja. Für das sind sie eigentlich recht gut geworden, aber alles easy, Leute. Übergänge sind absolut 1A. Aber wir kommen zum nächsten. Was hast du für eine Idee gehabt? Jetzt machen wir nämlich einen Infinite Loop. Also so TikTok tut sich immer wiederholen und wenn du den Übergang am Schluss so machst, dass der letzte Frame genau gleich ist wie der vom Anfang, dann sieht es aus, als würde das Video immer in Durchlaufen laufen und man weiß nicht, wo der Anfang ist und wo der Schluss. Ja. Und genau so eins machen wir jetzt. Let's go! Wir tun jetzt hier so einen Text reden und wir hoffen, dass wir können reden und nehmen das jetzt auf. Hey zusammen, das ist der perfekte Loop. Weißt du, ist das gut? Ja. So perfekt, dass ihr den Übergang nicht gesehen. Ich kann nur da. Und nach 5 Millionen Versuchen sind wir dann auch endlich zufrieden gewesen. Wow! Und das ist jetzt ein TikTok. Hey zusammen, das ist der perfekte Loop. So perfekt, dass ihr den Übergang nicht gesehen. Hey zusammen, das ist der... Haben wir schon gemeint, es geht wieder von vorne los? Nee, das war noch lange noch nicht der Übergang gewesen. Und darum haben wir gedacht, erzählen wir... Oh, merci. Darum haben wir gedacht, erzählen wir euch, bis der Übergang kommt, einen kleinen Witz. Und zwar war es mal ein Basler Dude und der hat gesagt: Hey zusammen, das ist der perfekte Loop. So perfekt, dass ihr den Übergang nicht gesehen. So, wir kommen wieder zu meinem TikTok. Und zwar ist das wie so ein Übergang, also wir machen wie so ein Duett. Und zwar mit dieser Person. Also vielleicht habt ihr gesehen, dass irgendwie so auf der Seite so ein Brett gekommen ist. Das ist nämlich am Adrian sein Job. Das ist mein Brett. Ja. Nein, und zwar mache ich genau den gleichen Tanz. Und es ist einfach so, dass der Adi dann auch so random mit dem Brett reinkommt. Ich werde es sehen, wir müssen gar nicht mehr so viel erklären. Let's go. Wir haben ein Brett. Wir haben ein Brett. Wir haben ein Brett gefunden. Wir haben ein Brett. Alter, schau mal, wie perfekt das ist. Yo, what's up? Das ist ein Brett. So, die Nati macht auch mal etwas. Selbst. Oh mein Gott. Ich spiele jetzt den Brettbauer, die Nati ist jetzt eine Tänzerin, sie ist hier hinten den Dance am Üben. Tanzen lernen! Danke an den Bus, der vorbeifährt! So sieht Nati aus, wenn sie Tanz am Lernen ist. Holy shit, das ist cringe, oder? Wir haben jetzt nach 100 Jahren ein TikTok gedreht, das TikTok gemacht, aber es ist immer noch wack. Aber ja, es ist auf Wish bestellt. Und ich würde sagen, ich sehe jetzt mal das TikTok, let's go. Wir kommen zum nächsten TikTok und zwar machen wir jetzt Put the Finger Down Edition, Bünzli Edition. Put the Finger Down, wenn ihr das Video schon geliked habt. Safe. Und wir müssen jetzt einen Ton aufnehmen für das Video, weil da gibt es immer so einen Ton, wo irgendjemand redet und ich nehme jetzt den auf. Let's go! So sehen wir wirklich Quality TikToks entstehen. Put the Finger Down, Bünzli Edition. Mach einen Finger runter, wenn die Rasenmäher mehr PS hat als dein Auto. Mach einen Finger runter, wenn du nur gehst einkaufen, wenn Aktion ist. Ja, das ist nice, ja. Bro. So, und jetzt blenden wir noch das TikTok ein. Put the Finger Down, Bünzli Edition. Mach einen Finger runter, wenn du nervös wirst, wenn der Kondukteur kommt, obwohl du ein Ticket hast. Mach einen Finger runter, wenn deine Mami am 7 Uhr morgens Staub saugen. Mach einen Finger runter, wenn du reich bist. Mach einen Finger runter, wenn du am Morgen immer 5 Minuten lüften. Mach einen Finger runter, wenn dein Tupperware mehrere Abteile hat. Mach einen Finger runter, wenn die Rasenmäher mehr PS hat als dein Auto. Mach einen Finger runter, wenn du nur gehst einkaufen, wenn Aktion ist. Mach einen Finger runter, wenn dir im Fondue schon mal ein Brotstückchen abgehakt ist. Und mach einen Finger runter, wenn du beim Telefon auflegen immer sagst, also tschüss, ciao, ciao, tschüss, ciao. Ah nein, warte, ich will doch noch etwas sagen. Oh, du, ich bin durch, ohne Scheiß. Ja, klar. So, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bro, wie lange haben wir jetzt gebraucht? Wir haben sicher etwa 3 Stunden. Weißt du, wenn so denken für das Video, ja, machen wir kurz 9,5 Stunden. Jetzt 4 Stunden später. Nice. Aber alle TikToks kommen jetzt online, sind jetzt online, darum folgt uns auf TikTok. Ich heiße Nati Style, er heißt Adi Totoro. Ja, ich brauche noch ein paar Follower auf TikTok. Ja, ich auch. Aber es ist nice geworden. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben. Und, was ich jetzt noch ganz wichtig muss sagen, ich habe bei ihm auch noch ein Video gedreht, das ist mega nice. Was haben wir gemacht? Ich habe Zürcher Wörter erraten, wie zum Beispiel Stürchle. Stürchle. Ist natürlich wie immer wild geworden. Schaut vorbei, vergesst nicht zu abonnieren und ich wünsche noch einen wunderschönen Sonntag. Tschüss! Du willst noch etwas sagen? Tschüss. Ja, lange etwas Neues gekauft. Ja, ja. Alter! Ja.